Ei. Was geht? Wir haben nur Wartet mal kurz. Ich zeig mal YouTube-Kanal hier so. Ja, zeig's doch. Okay. Boah, zeig's doch einfach. Boah, Junge, nerv nicht. Abonniert den auch. Zockt die Clash? Ich zock nicht so. Hab mal, aber ich war besser als der jetzt nicht. Ja. Um 5 Uhr ist das Video bestimmt hochgeladen. Ja, denke ich auch so. Kühlschrank, lieber Kühlschrank. Was hast du für mich? Samsung. Was? Samsung Kühlschrank? Alter. Oh, Junge, auf mich. Boah, Junge. Kühlschrank, was hast du? Halt Maul. Kühlschrank. Komplett leer. Leer. Nur noch Butter. Komm, Klaus, meine Mentos! Mentos ist mein Ein und alles noch, was ich besitze. Mit Minze. Ah, geil. Hey! Ich warte rein. Ein Handy da. Emre hat eine lila Hülle, ja. Kühlschrank ist leer. Kommen wir wieder zu diesem Thema. Hey! Klaus, meine Mentos, klau ich denn? Mentos! Mentos! Junge! Ich nehme eine. Boah! Du kannst dich nicht an hier. Boah, ich hasse dich. Wie viele hast du genommen? 1. Zeig. Oh, Alter. Sag es doch. Oh. Sonst hörst du zu. Halt die ja. Kühlschrank ist leer. Jetzt gehen wir zur Beerdigung. Ganz mal. Das ist zu klein. Alles gut. Was schenkst du mir? Kühlschrank? Mama, Kühlschrank steht ok. Ich habe. Da antwortet dir. Guck. Schenkst du mir was? Ja! Aber es ist vorbei. Unser Kühlschrank hat mir Hoffnung aufgegeben. Unser Kühlschrank hat Wenigstens bin ich kein Hase. aufgegeben. Gucken wir mal. Eure Mutter ist so fett. Sei mal Die gehen auf den Bauch und dann haben die Höhenangst. Ja, wow, du hast es aber schon gesagt. Endlich Fisch steht drin im Bankett. Kühlakku. Kühlakku, das brauche ich kurz für mein Gehirn. Ich bin voll schockiert. Sag mal kurz dem Wetter und ich esse Eis. Alter, der ist Eis bei so einem Wetter. Das Licht ist nur die Kamera. Überall regnet. Und der Schlaue. Zieh mir einen rein. Weil er meine Mentos geklaut hat, verpetze ich den jetzt. Nein. Mann, der kommt nur mal hier. Ja, hab ihn verpetzt. Mach mir aber an, ne? Walla! Hallo, hier, was? Alter. Ich hab Beweise. Hey, was geht ab? Ihr habt nichts gesehen. Jeder hat was gesehen. Zumindest meine Abonnenten. Wenn du ein paar Abonnenten hast, dann wirst du die sehen. Warte, was jetzt? Wenn dann mehrere als du 2 Abonnenten. Kind, du 4 Abonnenten. Kind.
Ja, wow, doppelt so viel. Was? Hab deine gezeigt. Ich deine Arme brechen. Oh, das Video ist zu lang geworden. Ja. Meine Band Scheiße. Nein. Jetzt müssen wir den noch beerdigen. Nee, den werfen wir einfach aus dem Fenster. Ist nicht so viel wert. Glaub mir, du kannst mir nicht mein Köder. Den will ich auch nicht verlieren. Lass mal, lass. Hat mir das Köder kein die Brust? Nee. Eigentlich wollte ich das vorne machen. Ja, wenn ihr kein Video mehr... Ey, da will ich rächen. Das war die Rache, weil du mich beim Auto mit der Bissel geschlagen hast. Was? Welche Bissel? Tut der bewusstlos? Okay. Wenn ihr Das klappt gleich. wenn ihr kein Video mehr verpassen wollt, dann vergiss nicht zu abonnieren. Bye, bye. Was machst du? Bye.